Hallo Julia, ich freue mich so, Hallo. dass wir wieder ein Gespräch zusammen haben. Wir hatten ja dieses Live und wir kennen uns ja schon länger, weil ich dich begleiten darf. Und ja, ich freue mich so, dass du diese Geschichte jetzt noch mit dem YouTube-Kanal Chronisch Ehrlich teilst und ich bin schon ganz gespannt darauf. Vielen Dank, dass du da bist. Ja, vielen Dank, dass ich nochmal meine Geschichte jetzt auch hier erzählen kann. Ich bin total froh darüber. Ich freue mich total drauf und ja. Ja, lass uns starten. Und vorher, Genau. ich nehme noch einen Schluck von meinem warmen Tee. Ja, Weil du hast auch gerade gesagt, dass bei euch gerade mega kalt ist, gell? Ist so ja, schade. total. Ach, echt. Gestern noch total warm und heute ist es irgendwie total kalt und es regnet den ganzen Tag schon. Ja, Dann bringen wir jetzt ein bisschen Sonnenschein rein in unseren Nachmittag. genau. Ja, erzähl uns doch mal ein bisschen was noch über dich, damit wir so die Zuschauer auch einfach wissen, wer du bist und von wo du Ja. kommst und so. Genau. Ja, gerne. Ja, ich bin die Julia. Ich werde morgen 31. Yay! Ja, ja, und ich komme aus einem ganz kleinen Ort in Hessen. Den wird man so nicht kennen. Ja, komme also aus Deutschland. Und ja, normalerweise arbeite ich hier als Erzieherin mit Jugendlichen. Und im Moment ist es aber so, dass ich seit Februar jetzt auch schon zu Hause bin durch meine ganze Erkrankung und nicht arbeiten gehe. Genau, das ist so der Stand. Gerade aber dazu kommen wir ja gleich dann auch noch. Ja, genau. Ja. Und machst du was Schönes an deinem Geburtstag? Hast du was vor, dass du zu Ich dir? werde mit meiner Oma Kaffee trinken und das machen wir so jedes Jahr eigentlich. Das ist schon so drin einfach. Und abends werde ich dann bei meiner Familie jetzt so unter den Corona-Umständen irgendwie ein bisschen grillen. Also mit meinen Eltern und mit meinem Bruder und seiner Familie. Genau, nur was Kleines, aber das reicht mir auch. Also ich freue mich auf jeden Fall schon drauf, das so ein bisschen ruhig einfach und entspannt zu machen. Ja, schön. Ja. Ja, dann tauchen wir gleich ein in deine Krankheitsgeschichte. Mhm. Und wie hast du gemerkt, dass irgendwas anders ist? War das schon in deiner Kindheit oder wann hat das angefangen? Ja, es ist spannend. Ich habe nämlich jetzt vor ein paar Tagen nochmal mit meiner Mutter so darüber gesprochen, weil ich eigentlich gar nicht mehr wusste, wie genau das in meiner frühen Kindheit war. Ich aber immer gehört habe, ich war ein schlechter Esser und ich saß dann da und dachte, sag mal, was habt ihr eigentlich gemeint mit schlechter Esser? Also ich wusste überhaupt nicht, was damit gemeint ist. Und dann sagte sie, naja, es war so, dass du halt als Säugling hattest du schon nie ein Essensbedürfnis. Also ich habe nie geweint, weil ich Hunger hatte oder essen wollte und gestillt werden wollte, sondern meine Mutter musste mich eigentlich immer wecken zum Essen. Und dann meinte sie, hätte es schon manchmal 2 Stunden gedauert. Dieser ganze Stillprozess hätte 2 Stunden gedauert, weil ich immer wieder eingeschlafen wäre und nicht getrunken habe. Und dann war es nach 5 Monaten so, dass sie mich dann gewöhnt hat an die Babynahrung. Also sie hat schon immer selber gekocht. Das war jetzt nichts, was fertig war. Und dann habe ich mich immer übergeben. Dann habe ich wieder alles ausgebrochen und es war wohl sehr zäh, mit mir irgendwie da, also diese Nahrung wieder aufzunehmen. Das war wirklich, wirklich schwierig, meinte sie. Und ähm, ja, dann war es so in dem Kleinkindalter wohl auch so, dass ich da auch nie geäußert habe, wenn ich Hunger habe, sondern meine Mutter mich dann gerufen hat oder mir was hingestellt hat und gesagt hat, so jetzt erstmal was essen, weil war irgendwie nie da. Und das Einzige, was sie sagte, was immer ging, ist Kakao. Sie hat gemeint, mit Kakao habe ich dich, glaube ich, großgezogen. Weil sonst hast du nicht nach nichts verlangt, aber Kakao jeden Tag, den konntest du literweise irgendwie trinken. Ja. Das war irgendwie so, ja. Also Essen hatte ich nie ein Bedürfnis nach. Hm. Ja, und dann war das aber auch im Kleinkindalter schon so, dass ich ständig Ohrenentzündungen hatte. Ähm, und die kamen immer, immer wieder. Also da war ich wirklich noch ganz klein. Und das war dann letzten Endes so, dass ich mit 5 dann eine Polypen-Operation hatte. Die wurden mir entfernt, damit diese Ohrenentzündungen weggehen, weil ich ja dann auch schon ein paar Antibiotikum genommen hatte und ja im Krankenhaus natürlich dann wieder Antibiotika bekommen habe.
Genau, und dann wurde es auch besser mit den Ohrenentzündungen. Also ich hatte die trotzdem noch, aber sie waren nicht mehr so oft. Mhm. Und dann war es 2010, Quatsch, 99, ja, ich glaube 99 war das oder 98. Da habe ich dann eine Salmonellenvergiftung bekommen. Da war ich so 10, 11 Jahre alt. Und zu dem Zeitpunkt war es schon so, dass ich immer sehr dünn war, sehr blass war, immer Augenringe hatte und schon immer jeder gesagt hat, Mensch, Kind, du bist eh schon so dünn. Und dann kam diese Salmonellenvergiftung noch dazu und ich habe wieder viel abgenommen, dann wieder viel Antibiotikum bekommen. Ich lag eine Weile in der Klinik, wurde vom Tropf ernährt, weil ich total, ja, also die ganze Flüssigkeit verloren habe. Ich war total ausgetrocknet. Und Mhm. das hat dann ewig gedauert, mich da wieder aufzupäppeln. Und ich habe eh schon immer Probleme, Gewicht auch zuzunehmen. Ja. Ja, und genau. Dann kam ich so in meine Jugend rein und habe da halt auch schon zunehmend gemerkt, dass ich Verdauungsprobleme habe. Also ich kann mich nicht so gut daran erinnern, ob das als Kind schon so war. Ich weiß, als Kind war es immer so, sobald ich was gegessen hatte, musste ich auch sofort zur Toilette. Aber ob da schon mit den Durchfällen, da kann ich mich nicht erinnern. Das weiß ich aber, dass es auf jeden Fall in der Jugendzeit so war, dass dann zunehmend einfach Verdauungsbeschwerden dazu kamen, dass ich Bauchschmerzen hatte, Durchfälle hatte, ähm, Blähungen hatte und ja, das so im Laufe immer mehr dazu kam. Dann sind auch wieder diese ganzen Entzündungen mehr geworden mit diesen ganzen Streptokokkeninfektionen, dass ich dann Mittelohrentzündung wieder hatte. Ich hatte Mandelentzündung, ich hatte eine Blasenentzündung. Und das wurde halt in den Jahren, zog sich das so durch. Bis es sich dann 2010 war das dann so zugespitzt hatte, da war ich mit meinem damaligen Freund im Urlaub und ich bin ganz normal morgens auf die Toilette gegangen und sehe halt auf einmal in der Toilette, es ist alles voller Blut. Alles voll. Und ich habe gedacht, ach du Schande, was ist denn jetzt los? Und war natürlich total erschrocken. Jetzt war ich im Ausland. Es war Gott sei Dank so, dass ich gar nicht mehr lange da war. Also das war kurz vor Abreise, Gott sei Dank. Und als ich in Deutschland war, bin ich sofort damit zum Arzt gegangen. Und ich muss immer mal so ein bisschen auf meine Unterlagen gucken. Ja, das ist Dann super. immer so viel Ja. irgendwie, was einem dann noch einfällt. Ja. Also es ist echt irre, ja. Dann bin ich zum Arzt, habe dem das erzählt und der hat dann sofort eine Darmspiegelung gemacht. Und dabei ist dann rausgekommen, dass ich eine Colitis ulcerosa habe, also eine Entzündung, eine chronische im Darm. Genau. Und dann wurde ich natürlich eingestellt mit einem Haufen Medikamenten, also Schmerzhemmer und Cortison, Mesalazin und so eine Bandbreite an Medikamenten. Die musste ich dann auch lange, lange nehmen. Damit wurden zwar dann die Durchfälle besser, aber nicht die anderen Verdauungsbeschwerden, die ich da hatte. Also das ging halt nie weg, das hat mich immer begleitet. Ähm, Was war ja, das konkret? Also, dass du auch Schmerzen hattest, oder? genau, genau. Das war dann einfach, dass ich diese Schmerzen hatte, dieser Blähbauch dazu, die Blähungen, auch mit dem Magen, was an sich ja dann auch gar nicht von der Colitis ulcerosa kommt, wenn man so Magenbeschwerden dann auch hat. Das ist ja kein typisches Symptom, Und das hattest du was man. trotzdem immer noch dann? Genau, Ja. genau. Und ja, naja, dann musste ich alle 2 Jahre zur Darmspiegelung, weil mein Arzt damals gesagt hat, man muss das regelmäßig kontrollieren, was natürlich dann auch nicht dazu beigetragen hat, dass sich der Darm auch einfach erholt Das ist so und ein. immer wieder in den Reiz. Ja. Ja, also man kommt immer wieder in diesen Reiz und gerade auch in diesen Phasen, wo man dachte, ach, die Krankheit ist ja jetzt gerade gar nicht schlimm. Warum muss ich denn jetzt schon wieder zur Untersuchung? Habe ich dann Jahre später erfahren, warum der das immer mit mir gemacht hat, bei einem anderen Arzt. Aber weil der sagte dann, ja, das ist einfach nur, damit das in der Kasse abgerechnet werden kann. Also die kriegen Scheine dafür und deswegen hat er mich alle 2 Jahre zur Darmspiegelung zitiert, weil der Arzt, wo ich danach war, sagte, hä, wieso machen Sie das? Das ist doch Quatsch, wenn Sie keine Probleme haben. Wir reizen doch dauernd Ihren Darm. Ja. Das ist so gefährlich. Also schon nur diese Trinktur zu trinken, Ja, und dann ist man so geschwächt, dann scheißt man alles raus. Ist total. völlig fertig, also psychisch und körperlich ist man einfach fertig. Da muss man da auf eine Liege hin, es wird alles, in jedes Loch gefühlt, wird irgendwas reingesteckt.
Es ist demütigend, es ist stressig, Ja, man ist einfach nur fertig und braucht eigentlich davon dann Urlaub und die ganze Darmschleimhaut, einfach alles ist am Arsch. ja, Wortwörtlich. ich war danach jedes Mal krankgeschrieben. Also der Arzt sagte noch, nee, also morgen können Sie wieder ganz normal arbeiten gehen. Ich hatte so Gedächtnisverluste ähm, durch die Untersuchung. Ich wusste hinterher gar nicht, durch die Schlafnarkose, ob der Arzt schon da war. Stundenlang Ja. ging das. Tagelang hatte ich dauernd irgendwelche Aussetzer. Und Ja. der sagt mir, morgen können Sie wieder arbeiten gehen. Genau. Hauptsache, Sie fahren jetzt vom Krankenhaus nicht los, werden Sie abgeholt. Standardspruch. Aber was danach ist, dass man einfach völlig fertig und ausgelaugt ist, das ist dann egal, weil man ist schon wieder weg. Ja, genau. Also ich fand das auch irgendwie, dann habe ich halt auch irgendwann gedacht, so, nee, das kann ja nicht sein. Also ich habe mich da dann auch nicht gut aufgehoben gefühlt, weil ich immer dachte, ja, also irgendwie, die gucken nie nach den Ursachen, die ich denen auch beschreibe. Also die Beschwerden, die sind halt, also ja, Frau Knechtel, also damit müssen Sie jetzt leben. Das ist halt so, das ist Ihre Erkrankung. Aber dass ich darunter leide, das hat nie jemand beachtet. Also das war zwar für mich dann immer schlimm und ich hatte schon immer, also wirklich, wenn ich dahin musste, habe ich schon gedacht, oh, ich will eigentlich nicht mich mit diesem Arzt schon wieder auseinandersetzen, weil er mir sowieso nicht zuhört, was ich jetzt loswerden will. Und er sein Schema F durchfährt, ja, ohne zu beachten, was ich eigentlich wirklich für Sorgen habe gerade und für Beschwerden. Das war immer echt am schlimmsten für mich. Und wie lange hat das gedauert, bis dieser andere Arzt dir dann gesagt hat, warum machen Sie das, diese regelmäßigen Untersuchungen? Wie viele Jahre warst du dann in dieser Schlaufe drin, dass du dir immer wieder die... Oh Gott, 5 Jahre. Also, das ist so, wenn man sich das jetzt mal so anguckt, ich habe das ja hier alles jetzt schön aufgelistet, weil ich das auch vergesse und mir nicht behalten kann und die Abstände. Und dann guckt man in diese Krankenakte und denkt, oh mein Gott, was für ein Scheiß, im wahrsten Sinne des Wortes, hast du dir da angetan, diese 5 Jahre. Die hätten auch ganz anders laufen können. Also das war eine Katastrophe für mich damals, diese Erkenntnis zu haben, Scheiße, du hast jetzt, also das war unnötig. Das war unnötig. So, Ja. und dann aber auch zwischendurch kamen einfach auch andere Sachen noch dazu, die das dann so ein bisschen ausgeblendet haben. Ich habe dann zum Beispiel 2013, 2014 habe ich habe ja dann die Pille, ach genau, die Pille habe ich abgesetzt dann auch noch, als die Erkrankung kam, weil das ja auch immer schwierig mit dem Darm ist. Und dann habe ich noch Zystenbildung bekommen an den Eierstöcken. Ja. Damit war ich dann auch erstmal beschäftigt, weil dann ist mir eine geplatzt. Das ist auch extrem schmerzhaft, also das wünscht man auch niemanden. Ja. Kurz danach kam schon wieder die nächste, die musste operiert werden. Dann habe ich natürlich wieder Antibiotikum bekommen im Krankenhaus, ist ja klar. Ja, und dann habe ich irgendwie noch andere Gewebsveränderungen dazu bekommen. Also ich habe dann in den Brüsten ja so kleine Knötchen bekommen. Ja. Und weil das Brustgewebe so dicht ist, konnte man im Ultraschall oder in der Mammographie nie erkennen, was das ist, wo das herkommt. Also musste ich zur Biopsie, was auch wirklich keinen Spaß macht, das kann man so sagen, wenn man da so echt eine dicke, dicke Nadel, also man muss sich das ja echt vorstellen, man kriegt einige Spritzen in die Brust, erstmal zum Betäuben und dann kommt da so eine Nadel rein und dann stanzen die da so Gewebe raus. Also das ist, ja, also und dann so mit Mitte 20, wo man sich eigentlich mit solchen Dingen nicht beschäftigen sollte, war das schon enorm auch eine Belastung, weil man nie wusste, ja, komme ich jetzt dahin, ist alles gut, ist es nicht gut. Und man sitzt ja auch im Wartezimmer und denkt, man ist der einzig junge Mensch, der hier sitzt. Das hatte ich beim Gastroenterologen und beim Proktologen auch schon immer, dieses Gefühl, ich bin jetzt so jung und die anderen sind alle schon viel älter als ich. Irgendwie hast du hier eigentlich nichts verloren. Ja. So vom Gefühl her. Ja, und dann musste ich wieder Hormone dann nehmen, um diese ganzen Sachen wieder in den Griff zu bekommen, wovon ich natürlich auch nie ein Fan war, aber das hat zumindest dann erstmal die Zystenbildung unterbunden. Also das ist damit dann erstmal weg gewesen und dann konnte ich mich auch wieder mit den Darmgeschichten beschäftigen. Ja, und dann kam das Jahr 2015, da waren meine Symptome eine dermaßen eine Katastrophe. Soll ich die an der Stelle schon mal aufführen? Also Ja, kannst du gerne machen.
Weil, also das war das Jahr, da ist auch ganz viel passiert und das sind eigentlich so die Symptome, die dann geballt gerade einfach da waren und wo es viele Veränderungen gab. Ich habe dann den Arzt gewechselt, mal wieder, weil der andere Arzt, der mir damals sagte, warum machen Sie die ganzen Untersuchungen, also machte aber auch ein paar Untersuchungen und sagte aber dann, Frau Knechtel, ich kann Ihnen jetzt nur noch die Reizdarm-Diagnose geben, aber ich kann Ihnen nicht helfen. Und ich bitte Sie darum, wenn Sie etwas finden, was Ihnen hilft, dann melden Sie sich bitte bei mir, damit ich es den anderen Patienten auch sagen kann. Also Oh, das der ist war zumindest voll mal so schön. ehrlich, Genau, weil die sagte Ehrlichkeit, das, ne? genau, die Ja, Ehrlichkeit, die genau. fehlt nämlich oft. Aber wenn ein Ja, Arzt einem das wenigstens sagt, ganz ehrlich, ich weiß ja, nicht mehr weiter. Also es ist ja. nicht schön. Nein, aber mir ging es trotzdem besser hinterher, Genau. weil ich nicht das Gefühl hatte, mich verarscht hier jetzt wieder jemand, ne? Ja, ja, Und mit dem Gefühl rauszugehen und sagen, okay, der hat sein Bestes versucht, aber er kann mir nicht helfen. ja. Ja, und dann hatte ich diese Reizdarm-Diagnose und bin dann mit einer ziemlichen Palette zu meinem nächsten Arzt. Genau, das ist ganz schön viel. Unterbrich mich einfach, wenn du irgendwo noch Fragen hast oder so. Ich liste das sonst einfach erstmal auf. Ja, Ähm, ja, also zu diesen ganzen Beschwerden, wie diese extrem starken Blähungen, der Blähbauch, kamen dann noch so ganz heftige Symptome zu dem Zeitpunkt dazu, wie dass ich so ganz starkes Sodbrennen bekommen habe, dass ich dauernd das Gefühl hatte, ich bin extrem übersäuert, dass mir total schlecht war, dass ich von Lebensmitteln, die ich gegessen habe, mich teilweise übergeben musste, weil ich so das Gefühl hatte, das ist alles so sauer in mir drinne, das ist nicht drinne geblieben teilweise. Ich hatte Magenkrämpfe. Ich habe in meinem Leben, ich dachte immer schon, diese Darmschmerzen sind schlimm. Aber dann hatte ich Magenkrämpfe und habe gedacht, boah, also das ist einfach nochmal die Steigerung von allem. Also da weicht einem jegliche Farbe aus dem Gesicht. Ich hatte blaue Nägel, ich hatte blaue Lippen, weil ich so Schmerzen hatte. Ich ja. lag nur noch hier und habe dann immer jemanden angerufen, der sich neben mich setzt und guckt, dass mir nichts passiert, weil ich Angst hatte, dass ich ohnmächtig werde und dann könnte ich vielleicht keinen Krankenwagen rufen. Also Ja. das war wirklich, also solche Schmerzen, Und ich das kann mich nicht macht auch erinnern, so dass ich das Angst, so hatte. gell? Das macht Ja, so Angst. ja, man kann es nicht einschätzen und das kam auch immer in so Intervallen dann. Dann Mhm. wurde es 2 Minuten besser und dann dachte ich, okay, jetzt geht's. Und dann ging es wieder los und ich Ja. dachte echt, also das ging Stunden. Und danach habe ich immer direkt eine Migräneattacke gekriegt. Mhm. Also das war dann vorbei und am nächsten Tag wusste ich schon, okay, jetzt hast du wieder eine krasse Migräne. Wobei also ich habe zwar Migräne im Jugendalter mal gehabt, aber also kann man an einer Hand abzählen, 2, 3 Mal vielleicht. Aber nach diesen Anfällen habe ich das immer gehabt. Ja. Also echt, echt krass. Ja, dann hatte ich immer wechselhaften Stuhl, also manchmal extrem fest, dann wieder Durchfall, dann war der schleimig, ständiges Aufstoßen. Ich war total erschöpft, war niedergeschlagen. Ich habe keine Nacht mehr richtig geschlafen nachts. Ich war ständig wach und hatte dann auch Schweißausbrüche. Ich bin wach geworden und war klatschnass. Ich bin wach geworden, weil mir kalt war, weil alles pitschnass war. Ich musste mich umziehen, meine Haare waren nass. Ich musste duschen, mein Bett neu beziehen. Und wenn man dann noch mitten im Job steckt, was ja dann auch noch so ist und man weiß, man muss um 5:20 Uhr aufstehen und dann die halbe Nacht sich da um die Ohren haut, also das ist einfach mega anstrengend gewesen. Ja. Ja, immer wieder Kopfschmerzen, ein Druckgefühl im Kopf. Ja, auch so zunehmend in den letzten Jahren auch so einen Hirnnebel, der sich so entwickelt hat. Ich kann gar nicht mehr genau sagen, wann der anfing. Der war auf einmal irgendwann da. Und dann war das zuletzt jetzt so heftig, dass ich dachte, ich kriege Alzheimer. Also ich hatte wirklich Angst. Ich bin dann irgendwie zu meiner Familie, habe gesagt, mir fallen die einfachsten Sachen nicht mehr ein. Ja. Ich weiß nicht, ob ich jetzt hier Alzheimer kriege ich habe so Wortfindungsstörungen, ich kann keine Sätze mehr bilden. Und dann haben auch ständig meine Augen so geflackert beim Sprechen, dass mir die Leute auch gesagt haben, sag mal, was ist denn da mit deinen Augen? Wieso flackert das immer so schnell hin und her? Weil ich mich überhaupt nicht mehr konzentrieren konnte und auch den Fokus nicht mehr hingekriegt habe mit den Augen. Ja, krass. Dass ich so richtige Sehstörungen bekommen habe. Ja, dann hatte ich ständig Herzrasen, vor allem nach dem Essen, sofort Herzrasen. Das wurde auch alles mal untersucht, aber die Ärzte haben da keinen Grund für gefunden. Die haben zwar gesehen auf dem
Langzeit-EKG, okay, das ist irgendwie, das geht alles hoch, aber eigentlich seltsam. Wir wissen nicht, woran es liegt. Ja, und dann extreme Unruhezustände, dann auch wirklich Herzrhythmusstörungen, immer wieder so Stolperer drinne gehabt. Dann habe ich weiß gar nicht so richtig, wie man das beschreiben soll, wenn ich in die Geschäfte bin, habe ich die Orientierung verloren. Also das war wie so eine Überforderung und alles hat sich auf einmal gedreht, obwohl ja ich war nicht, also das war keine Angst oder so. Ich war auf einmal wie so reizüberflutet. Ja. Dann konnte ich gar nicht mehr, nichts mehr machen und war dann fix und fertig, als ich zu Hause ankam vom Einkauf und dachte, so, boah, als hätte ich jetzt sonst was getan. Jetzt brauche ich erstmal eine Pause und kann mich hinlegen. Also total, total verrückt. Ja, dann hatte ich ganz schnell Kreislaufprobleme auch. Also ich musste oft essen, damit dieser Kreislauf, also ich habe schon gemerkt, okay, wenn dir jetzt irgendwie 1,5 Stunden, 2 Stunden nichts ist, dann spielt der Kreislauf wieder total verrückt. Ich habe dann überall gezittert am ganzen Körper, ich habe ständig gefroren. Dann habe ich eine extrem trockene Haut bekommen, die auch so schuppig ist mittlerweile. Muskelschmerzen, also wirklich auch so, dass wenn ich ein paar Treppenstufen hoch bin, hat mir alles wehgetan in meinem Körper. Also das, wie als wäre ich einen Marathon gelaufen, obwohl ich das ja gar nicht gemacht habe. Also dann braucht man auch wieder irgendwie ein paar Minuten, bis es wieder ging. Ja. Ja, extrem schwere Gliedmaßen hatte ich, dann eine starke Gewichtsabnahme auch. Ich hatte einen Tinnitus. Das ist mir erst aufgefallen, als jetzt letztens jemand von seinem erzählte, dass meiner weg ist. Und ich so dachte, Mensch, also dein Tinnitus, du hattest ja auch einen krassen Tinnitus die ganzen Jahre, auch immer so ein Druckgefühl. Dann wurde mir auch so schwindelig, weil das eine Ohr ging dann zu und das andere piepte. Und dann verliert man ja auch so ein bisschen die Orientierung. Also ja, ich hatte auch Tinnitus. Cool, dann konntest du das schon auf die Liste setzen von Vergangenheit. Genau, genau. Das habe ich auch Schön. schon gemacht. Also, oh Mann, ja, dann immer so Tollpatschigkeiten, ständig mich irgendwo angehauen, wogegen gelaufen, gestoßen, verbrannt, was früher auch nie so war. Da habe ich auch gedacht, sag mal, was ist denn jetzt los? Ja, also ja, enge Bereich in der Brust, also dass man nicht mehr richtig atmen konnte. Ja, dann auch ständig so eine krass belegte Zunge, dass ich gar nicht mehr so einen richtigen Geschmack hatte. Heftigen Kiefer angespannt. Also das merke ich auch immer noch, dass ich ganz oft diesen Kiefer heftig anspanne, Schulter, Nackenpartie, alles ist eigentlich total verspannt. Ja, ach genau. Und ich habe dann auch 2018 noch einen Bandscheibenvorfall gekriegt, der mir natürlich auch immer wieder zu schaffen macht zwischendurch. Ja, verschleimte Atemwege, was mir auch immer nicht so bewusst war die ganze Zeit, aber ich habe eigentlich immer eine Nasenseite ist zu. Sobald ich liege, ist eine zu und mein Rachen ist immer ein bisschen verschleimt. Also spätestens, wenn ich abends im Bett liege, ist da irgendwie zu. Ja. Ja, ständig Blasen im Mund. Genau, dann habe ich die Hormone wieder abgesetzt und ja, dementsprechend jetzt auch keine Periode mehr seit Dezember, aber was wahrscheinlich auch mit der Gewichtsabnahme zusammenhängt in den letzten Jahren und vor allem in den letzten Monaten, das ja nochmal ganz heftig war. Ja, genau. Und das sind so diese ganzen Symptome, mit denen ich dann, also teilweise sind die jetzt noch nachgekommen, aber größtenteils, also 3/4 von denen waren 2015 schon da. Ja, und das ist so krass, das ist schon so eine lange Zeit und diese vielen Symptome gebündelt, dass du überhaupt noch aufrecht gehst und jetzt hier in die Kamera strahlst, das ist doch ein Wunder in sich. Oder was für eine starke Frau bist du eigentlich? Das ist unglaublich, oder? Also, ich habe auch im Nachhinein, also wenn die Kollegen oder jemand gesagt hatte, sag mal, wie kommst du noch an die Arbeit? Also das habe ich in dem Moment immer gar nicht verstanden, was die meinten. Erst seitdem ich nicht mehr arbeiten bin, verstehe ich, was die gemeint haben, weil ich es jetzt im Nachhinein auch nicht mehr nachvollziehen kann. Weil ich mir auch denke, boah, also ich weiß, als ich jetzt seit Februar, genau, bin ich ja zu Hause. Ich bin manchmal morgens, ich weiß gar nicht, wie ich aufstehen konnte. Also, und dann noch 9 Funktioniert, Stunden, oder? 10 Stunden arbeiten. Ich weiß es nicht, also ich weiß es nicht. Ich frage mich das auch bis heute. Also ja, man funktioniert, genau. Man funktioniert und man will das ja auch irgendwie schaffen. Man will ja nicht sich eingestehen, dass man jetzt auch so schwer krank ist, gerade wenn man auch noch ein junger Mensch ist.
Und dann versucht man sich, glaube ich, irgendwie selbst zu beweisen, dass das alles gar nicht so wild ist und dass es ja auch geht. Ging ja die ganze Zeit. Ne? Und vor allem war das so ein schleichender Prozess auch mit diesen ganzen Beschwerden, dass es einen dann auch erst bewusst sein lässt, wenn man im Nachhinein nochmal drüber nachdenkt. Die waren ja nicht schlagartig alle von heute auf morgen da. Ne? Das war so, in den letzten Jahren kam immer mal wieder was dazu. Genau. Und deswegen, Du hast dich einfach dran gewöhnt, gell? Weil man akzeptiert eine Beschwerde, dann kommt die nächste dazu, Ja. man lernt damit zu leben, man geht weiter, man sucht nach Antworten, bekommt keine, akzeptiert, dass man jetzt halt so ist. Ich bin halt so, irgendwie funktioniert das. Und dann irgendwann, wann war das, im Januar, als wir ein Gespräch hatten und dann, ich weiß nicht mehr genau, wie ich das formuliert habe, vielleicht weißt du es noch, irgendwie, die Frage war dann im Raum, du bist eigentlich krank, Julia. Und du so, hä? Ja. Wie? Ich so, Ja, genau. ja, du bist krank und du lässt dich jetzt krank schreiben. So. Ja. Und für dich war das so, ja, also weil genau der Ausschlaggebende war der Arzt, der das dir vorgeschlagen hat, dich mal krank zu schreiben. Erst irgendwie von verschiedenen Leuten hören. Mhm. Also wirklich, es war, bis ich diesen Aha-Moment dann auch wirklich hatte und dachte so, ja, du bist jetzt krank. Also du musst das jetzt akzeptieren. Also selbst noch in der Phase, als ich ja schon krank geschrieben war, dann zu sagen, ja, das dauert jetzt vielleicht ein bisschen länger. Nee, da war ich ja noch lange nicht. Der Punkt war ja dann erstmal, dass ich dachte, ja gut, jetzt bin ich mal 1, 2 Wochen raus, dann wird das schon wieder und dann gehe ich wieder arbeiten. Und Ja, dann kam Corona. genau, dann kam Corona. Ja, Ja, und und hat damit dich muss ich arbeiten leben. lassen. Und das war eigentlich für deine Persönlichkeit, und du bist jemand, der sehr pflichtbewusst ist, war Ja. das eigentlich auch was Gutes, weil du dann einfach gezwungen warst, zu Hause zu sein und dich Ja, mit dir genau. zu beschäftigen und mit deiner Situation und da irgendwie in die Annahme zu kommen. Und Ja. vorher hattest du die Zeit gar nicht oder du Nein. hast einfach funktioniert. Ja, und das ist ja natürlich auch immer dieses, wenn man sich dann wirklich bewusst mit sich auseinandersetzt, ist das halt auch so ein hartes Ding, ja. Also das muss man auch erstmal wollen oder sich darauf einlassen, zu sagen, okay, ich beschäftige mich jetzt mal nur mit mir, weil da kommt ja dann auch total viel hoch in einem und man fängt, das ist ja so ein Prozess, man fängt ja nicht an, von heute auf morgen zu sagen, okay, und ich arbeite jetzt mal alles so ab, weil es ploppt erstmal so viel hoch und dann hat man den Salat irgendwie und man muss sich erstmal drauf einlassen und ein Gefühl dafür kriegen. Und anfangs war das sowieso noch total schwierig für mich, weil ich das gar nicht selektieren konnte, alles durch diesen Brain Fog. Also ich konnte das gar nicht sortieren in meinem Kopf. Ja. Und dann war es erstmal da und ich musste es kommen lassen und konnte erstmal gar nichts machen. Erklär mal für die, die nicht wissen, wie sich ein Brain Fog anfühlt, was das für ein Gefühl ist oder ein Zustand. Also für mich war das so, dass man hat ganz viel im Kopf drin, aber man kann nichts fassen davon. Also es ist so, es ist so ein Strudel an vielen Dingen, aber man kriegt das nicht sortiert. Man kann auch keinen klaren Gedanken fassen und das verschwindet auch sofort wieder. Also sobald man versucht, klar, irgendwas zu greifen, ist es auch schon wieder weg und man kann überhaupt nicht, man kriegt es nicht gepackt. Man kriegt es nicht gepackt und vor allem die Konzentration ist auch null. Also man hat das Gefühl, man versucht sich 5 Minuten anzustrengen und dann ist man erschöpft, weil man sich überhaupt nicht konzentrieren kann dabei. Ja. Also und ja. Ich hatte immer das Bild von, als wäre hier ein Fenster offen und hier und es weht Ja. die ganze Zeit so ein starker Wind durch mein Hirn und es einfach, man ist irgendwie völlig neben der Spur. Ja. So, Genau. als hätte man irgendwelche harte Drogen genommen, obwohl ich nicht weiß, wie das ist, aber so hat es sich für mich angefühlt. Ja. Nur nicht geil. Ja, genau. Also man kennt ja auch diese Beschreibung, dass manchmal sagt man ja, man hat so einen Affen im Kopf, der immer sowas schlägt. Aber ich habe den Affen nicht gesehen, weißt du? Vor lauter wirrer Gedanken. So irgendwie. Oh, so schrecklich. So schrecklich. Ja.
Und gut, dass wir Ja, in Vergangenheitsform darüber sprechen können, weil das ja, ist total. ja wirklich vergangen. Ja, Ja, wie ging es dann weiter bei dir? Also du hast jetzt deine Symptome aufgezählt. Sagst du noch mal, genau, wann das genau war und wie es dann weiterging von den Jahreszahlen genau. her? Also das war, also wie gesagt, ich würde sagen, 3/4 dieser Symptome hatte ich zu diesem Zeitpunkt schon. Das war 2015. Ähm, und dann habe ich meinen Arzt ja wieder gewechselt. Und das war zeitgleich auch einfach deswegen, weil ich einen Schub wieder hatte von der Colitis. Hm. Und habe dann gesagt, nein, ich gehe nicht mehr zu meinem alten Arzt, ich suche mir jetzt einen anderen Arzt. War dann wieder bei einem Proktologen, der hat mich mit Medikamenten dann auch eingestellt und dann wurde es erstmal nicht besser. Dann bin ich wieder hin und habe gesagt, also das mit den Medikamenten, das wird jetzt irgendwie, die helfen nicht. Das Cortison hilft mir nicht und ich nehme auch schon wieder an Gewicht ab und irgendwie, wir müssen was anderes finden. Und ich war dann so entsetzt, weil dieser Arzt zu mir sagte, ach, Frau Knechtel, es ist so schlimm, wie Sie das mit dem Gewicht finden, finde ich das gar nicht. Andere wären froh, sie hätten eine Figur wie Sie. Und haben Sie mal drüber nachgedacht, ob es vielleicht auch an einer Essstörung liegt? Nein. Ich so, okay. Ich habe dann auch, ich glaube, dann habe ich auch nichts mehr groß gesagt und bin auch gegangen, weil da für mich hat es sich dann auch erledigt. Es Weil ist ich dachte, aber auch so ja, demütigend, weil eigentlich, was ja, dieser Arzt in dem Moment gemacht hat, ist, er hat dir die Schuld für deine Situation ja, gegeben. Also das war ja, und eine ich ganz habe mich nicht konkrete ernst genommen Schuldzuweisung. gefühlt. Also, das war unfassbar. Ich war so schockiert. Ich bin da raus. Ich war richtig, also mir ging es körperlich schlecht und der hat mir Dinge vorgeworfen. Er kannte mich überhaupt nicht richtig. Er hatte mich zu dem Zeitpunkt das zweite Mal gesehen und knallt mir da sowas hin und ich dachte so, nee, also sorry. Also das höre ich mir hier nicht an. Ja, und bin dann letzten Endes bei meinem Hausarzt, Gott sei Dank, dann gelandet, der gleichzeitig Gastroenterologe ist. Mhm. Habe aber dann, weil ich dachte, mit den Medikamenten komme ich gerade nicht hin, gleichzeitig noch angefangen, mit der TCM, also traditionelle chinesische Medizin, zu machen. Das war krass, weil ich dann mitten im Zug dahin bin und der sagte, ja, also wir können erst arbeiten, wenn Sie die Medikamente absetzen. Und von heute auf morgen. Und ich kam dahin mit so einer Kiste, so eine Kiste. Der guckte da rein und guckte mich an und sagte, das nehmen Sie alles jeden Tag? Und ich so, ja, nee, nee, also ab morgen nicht mehr. Und da war ich natürlich erstmal so schockiert. Also auf der einen Seite dachte ich, gut, viel geholfen hat es eh nicht. Auf der anderen Seite dachte ich, ach du Scheiße, was kommt denn jetzt? Also, wenn jetzt so gar nichts mehr an Medikamenten da ist, ne, man kriegt ja erstmal, ich habe jahrelang ja immer Medikamente genommen, das ist so drin. Was passiert dann? Was passiert dann? Wird es noch schlimmer? Ja. Also, das war für mich nicht so richtig absehbar. Ja, und dann habe ich das gemacht, bin dann dorthin, war dreimal in der Woche da, habe dann so Kräuterkügelchen bekommen und der hat gleichzeitig noch Akupunktur gemacht und mich getröpft. Und dann war erstaunlicherweise nach einer Woche die Colitis-Symptome weg. Das war so krass. Also ich hatte keinen Durchfall mehr, kein Blut, nichts. Es war einfach weg nach einer Woche und ich dachte, boah, heftig. Also ich habe das dann noch 1,5 Jahre weitergemacht, in der Hoffnung, dass natürlich die anderen Symptome auch weggehen, aber dagegen hat es leider nicht geholfen. Trotzdem muss ich sagen, war das das Beste, was mir zu dem Zeitpunkt passieren konnte, weil Ja. ich auch in den Jahren danach nie wieder so einen krassen Schub hatte mit der Colitis. Wow. Also das hat mir sehr, sehr viel geholfen und ich würde das auch wieder vorziehen, also anderen Medikamenten auf jeden Fall, weil ich da wirklich das Gefühl hatte, okay, das hilft. Und das hat mir geholfen in einer Zeit, wo mir nichts geholfen hat. Ne? Und dann dachte ich auch so, okay, also dann ist das der alternative Weg vielleicht dann jetzt auch an der Stelle der richtige Weg. Dann bin ich noch zur Homöopathin gegangen zu der Zeit. Das habe ich auch noch ein Jahr gemacht, aber da habe ich gemerkt, okay, das hilft mir so gar nicht. Deswegen habe ich das wieder abgesetzt und dann hat mein Arzt nochmal viel Verschiedenes versucht. Ähm, also erstmal hat er verschiedene Ernährungsunverträglichkeiten getestet. Die waren aber alle negativ. Dann hat er nochmal mit einem Haufen Medikamenten versucht, das in den Griff zu kriegen. Natürlich war auch wieder ein Antibiotikum dabei.
Das hat erstaunlicherweise auch geholfen. Also ich hatte wirklich so 8, 9, 10 Tage keine Symptome und dann kam es geballt, hat es mir wieder ins Gesicht geklatscht. Ja, das Also berichten ganz viele, dass die erste kurze Phase mit dem ja, Antibiotikum scheint es besser zu sein und dann BAM schlägt es. ja. Und das war ein Zufallsversuch, weil ich hatte zu dem Zeitpunkt auch gerade wieder eine Mandelentzündung. Oh. Ähm, und brauchte ja ein Antibiotikum und habe halt ausgerechnet eins bekommen, was auch gegen die Darmgeschichten geholfen hat. Aber da wussten wir, okay, hilft auch dagegen. Ähm, deswegen hat er mir das später nochmal gegeben, aber da hat es nicht mehr geholfen gegen den Darm. Also, was heißt gegen den Darm? Also gegen die Symptome. Ja. Das ist gescheitert, dann hat er mich überwiesen nach Braunschweig ins Uniklinikum. Da ist auch so eine also auch eine gastroenterologische Station, die auch Studien machen für Leute mit Colitis ulcerosa und Morbus Crohn und so weiter. Und er hat gedacht, vielleicht können die mir nochmal helfen. Die waren auch so welche, die gerade Leute suchten für eine Stuhltransplantation. Mhm. Dann bin ich nach Braunschweig gefahren und das war auch extrem ernüchternd und ich war so niedergeschlagen hinterher, weil ich dann so meine Liste ausbreitete an Symptomen und der Arzt zu mir sagte, ja, es tut ihm leid, aber ich wäre nicht krank genug. Und ich so dachte, okay, ja, also Sie müssten schon 30 bis 40 Durchfälle am Tag haben, um Oh. in die Studie zu kommen. Und ich habe so gedacht, okay, wenn ich 30 bis 40 Durchfälle am Tag hätte, würde ich hier gar nicht mehr sitzen. Also da wäre ich Ja, aber wahrscheinlich weg. stell dir vor, es gibt Menschen, die haben so Ja, viel, das ist so traurig, das ist so das ist echt schrecklich. schlimm. Also, weil ich dann dachte, okay, es gibt Menschen, denen geht es scheinbar noch krass schlimmer. Ja. Also, und das mir vorzustellen, das war der absolute Wahnsinn. Aber es war halt natürlich für mich erstmal wieder ein Dämpfer. Ja, Ja, und dann habe ich eigeninitiativ eigentlich ganz viel gemacht. Dann habe ich angefangen, laktosefrei zu essen, weil ich dachte, okay, du probierst jetzt über die Ernährung, auch wenn die Tests gesagt haben, hast die Intoleranzen nicht. Aber irgendwie hatte ich so ein Gefühl, ich probiere das aus. Dann habe ich laktosefrei als erstes gemacht, dann glutenfrei. Das zog sich dann so über die Jahre 2015 bis 2019, würde ich mal sagen, so die Auflistung. Zuckerfrei, nichts Rohes, keine Ballaststoffe, ja, kein Alkohol, kein Kaffee, Zucker hatte ich, glaube ich, schon gesagt, Low-Carb-Ernährung. Und das hat alles immer so ganz kurz geholfen und dann kam alles wieder zurück. War aber letzten Endes so, dass ich dann ja, Ende 2018 fast nichts mehr essen konnte. Also ich hatte fast keine Lebensmittel mehr auf der Liste und ich habe nichts vertragen und die Symptome waren ja trotzdem noch so schlimm. Und ja. dann war es so, dass Anfang 2019, genau im Januar, hat mich mein Hausarzt dann nach Hamburg in eine Spezialklinik überwiesen, auf eine gastroenterologische Station. Und die sollten mich nochmal auf den Kopf stellen, um zu gucken, was da jetzt irgendwie Sache ist. Ja, dann wurde eine Magenspiegelung gemacht, eine Darmspiegelung gemacht, nochmal verschiedene Unverträglichkeiten getestet und so weiter und so fort. Dabei kam dann, also die haben dann die Diagnosen, die ich schon hatte mit dem Reizdarm und der Colitis bestätigt. Dabei kam aber nochmal so raus, dass ich einen leichten Zwerchfellbruch habe, eine leichte Magenschleimhautentzündung. Aber beides wäre normal, hätten viele Leute, wurde mir halt so gesagt. Und unter anderem, dass mein Nahrungsbrei nicht richtig verarbeitet wird im Magen und dadurch unverarbeitet, also nicht richtig verarbeitet, weitergeschoben wird in den Darm. Ja, und ja, die Darmperistaltik, also diese ganze Bewegung und so total gestört ist. Aber im Endeffekt, es war halt so, der Arzt sagte zu mir, ach, Frau Knechtel, mit den ganzen Symptomen, ich wette, am Ende der Woche haben wir eine Lösung für Sie. Und ich wollte da eigentlich schon gar nicht mehr hin nach Hamburg, weil ich vorher schon dachte, boah, man hat schon so viel probiert, aber jetzt ziehst du es halt noch durch und machst das. Und ja, am Ende der Woche war es halt so, dass ich zwar die Diagnosen hatte, aber letzten Endes konnten die mir nichts an die Hand geben, was ich hätte machen können. Und ich bin dann nach Hause gefahren und war so schlau wie vorher und bin mit der CD dann zu meinem Hausarzt. Und der guckte sich das dann an, das Ergebnis, und sagte, tja, Frau Knechtel, also ich habe jetzt gerade auch keine Idee mehr,
Und letzten Endes hat er mir gesagt, ich bin austherapiert, also in der Schulmedizin. Das war letztes Jahr im Januar. Das ist auch, Und ja. dann bin ich erstmal echt in so, wie so ein, also ich kann gar nicht sagen, ich war wie handlungsunfähig, also gar nicht so richtig, dass ich in ein Loch gefallen bin, sondern für mich war es halt immer so, okay, es gibt immer wieder eine Möglichkeit, was man machen kann, immer wieder. Irgendwas kann man ja tun. Und dann stand ich plötzlich so vor dem Nichts Mhm. und dachte so, shit, okay, das ist jetzt hier eine Einbahnstraße, also irgendwie Sackgasse, hier kommst du nicht weiter. Und habe dann für mich entschieden, also es kann nicht sein, dass du der einzige Mensch bist, dem hier jetzt irgendwie keiner helfen kann. Es muss noch mehr solcher Menschen geben. Und bin dann auf der Suche im Internet gegangen und habe gedacht, da muss es noch mehr Menschen geben, die ähnliche Probleme haben. Und habe dann in verschiedenen Foren rumgeschaut, auf verschiedenen Blogs und habe mich dann letzten Endes ja bei Instagram auch angemeldet und habe da dann auch ein paar Leute gefunden mit ähnlichen Symptomen. Und da ist mir immer wieder Medical Medium dann angezeigt worden. So, und dann habe ich das erstmal gar nicht weiter beachtet und habe aber irgendwann gedacht, Mensch, also irgendwie kriegst du dauernd hier diesen Selleriesaft angezeigt und Medical Medium und jetzt musst du dich mal ein bisschen damit auseinandersetzen, was das ist. So, und dann war klar, das ist irgendwie ein veganer Lebensstil und so weiter. Und dann dachte ich, okay, also du hast jetzt zwar nur noch, weiß ich nicht, 5, 6 Lebensmittel auf deiner Liste, aber vegan hast du noch nie probiert. Also vielleicht ist das ja noch mal irgendwie was. Und dann dachte ich aber, okay, du fährst jetzt ja also im Frühjahr, Ende des Frühjahrs noch mal in Urlaub. Das jetzt umzuschmeißen noch vor dem Urlaub, das machst du jetzt nicht. Du setzt dich danach noch mal damit auseinander. Mhm. Und habe mir dann auch Heile deine Leber gekauft und da habe dann nach dem Urlaub, als ich wieder da war, angefangen, das Buch zu lesen, was auch wirklich sehr zäh war, weil ich mit dem Hirnnebel, also ich müsste es jetzt nochmal lesen, weil fast nichts hängen geblieben ist. Also jetzt, als ich so drüber nachdachte, habe ich gedacht, inhaltlich ist fast nichts hängen geblieben. Ich habe auch Gott sei Dank immer ein paar Zettel reingeklebt für Seiten, wo ich dann nochmal nachgucken kann. Also ja, und dann bin ich Mitte des letzten Jahres habe ich dann gedacht, okay, mit dem Sellerie, also ich hatte ja eh schon eine enorme Angst vor Lebensmitteln, Ja. startest du halt mal mit dem Sellerie und habe dann mit einem Schnapsglas Sellerie angefangen. Ja, und habe dann mit einem Schnapsglas begonnen und habe im Oktober letzten Jahres dann den ersten halben Liter Selleriesaft getrunken. Also das hat Monate gedauert, bis ich meinen Körper irgendwie daran so ranführen konnte, weil ich ja damit auch nochmal die Symptome natürlich angefeuert habe, so ein bisschen. Und war dann total froh, dass sich gleichzeitig unsere Wege dann auch gekreuzt haben, weil ich dann endlich jemanden hatte, der mich so ein bisschen, also so einfach an die Hand nimmt. Ja. Und weil ich hatte so das Gefühl, ich mache jetzt hier was, aber ich habe keinen Plan so richtig. Und ich wollte aber unbedingt was starten und war dann so froh, ja, dass du mich da an die Hand genommen hast und mich da so durchgeleitet hast jetzt. Und wir seitdem zusammenarbeiten, weil ich wirklich so auch, du kennst mich ja jetzt schon ein bisschen, du weißt, welche Zweifel oder welche Ängste ich dann auch mal schnell habe und dann unsicher bin in so Sachen. Ja, und dann war das für mich einfach gut, dass wir zusammen dann gestartet sind. Ja, das war Letztes voll Jahr. schön. Ja. Und Ja. ist auch schön, mit dir zu arbeiten, ja. Ja, und seitdem arbeiten wir ja auch immer noch zusammen. Das ist ja echt auch ein langer Prozess. Ja, es ist ein Prozess, gerade eben wie Ja. du erzählt hast, wenn man nur noch so wenige Lebensmittel hat und man Mhm. hat komplett das Vertrauen in die Nahrungsaufnahme verloren. Da ist so eine große Ja, Angst gegenüber ja, Früchten, Gemüsen, natürlichen Lebensmitteln. Und das erstmal zu überwinden, das ist einfach ein Prozess und da kommen viele Ängste hoch und mhm. es ist einfach, man kann das nicht von heute auf morgen und so rational, okay, jetzt mache ich einfach das. Das Ja, genau. muss man auch in Ja, Beziehung treten mit dem allem, was eigentlich passiert ist die letzten Jahre. ja. Und dann auch dieses Umdenken, ne, wofür ich dir immer so dankbar bin, weil du ja diese Sicht schon viel länger hast, als ich die habe, weil ich immer von Ärzten auf das Gegenteilige gehört habe, ähm, in Bezug auf Lebensmittel. Ha, das und das lassen Sie mal besser weg.
Und plötzlich soll ich genau diese Lebensmittel wieder essen. Und also du weißt ja, wie ich irgendwie dann da saß und dachte, was? Ehrlich? Das soll ich jetzt machen? Bist du sicher? Ja, aber nur Also das war, ganz klein, in ja, kleinen genau. Also Schritten. das war echt irre, ja, den Kopf dafür zu öffnen und zu sagen, okay, also alles, was die Medizin dir die letzten Jahre gesagt hat, was du nicht tun sollst, dafür sich wieder zu öffnen und zu sagen, lass das zu für deinen Körper, ja. Also das war ja immer, ich war ja immer so hin und her gerissen ständig, ja, und hatte so Sorge. Das war einfach irre. Also ist es ja nach wie vor manchmal noch. Ja, ja. Ja, und die Frage ist auch immer, die ich stelle, ist, hat dieses Weglassen von so vielen Nahrungsmitteln und am Schluss hattest du noch Sex, hat dich das wirklich geheilt? Hat dich das von den Symptomen befreit? Oder wurde es die letzten Jahre eigentlich schlimmer? Ja, und das war so eine wichtige Erkenntnis, ne, als du das sagtest. Also das kriege ich auch immer wieder, wenn du das sagst, weil ich das nie so bewusst hatte, wie wenn du das mir nochmal gesagt hast. Erst in dem Moment kam das wieder. Und das ist immer noch so, dass ich mir diesen Satz, den du damals, den du ja schon ein paar Mal gesagt hast, dass ich mir den immer wieder ins Gedächtnis rufe, weil ich denke, und das hat nicht funktioniert. Und dahin willst du nicht wieder zurück, zu dem, was damals war. Und das ist so, das gibt mir dann auch einfach immer wieder Stärke, dran zu bleiben, ne? Ja, schön. Ja. Ja, und wie geht es dir heute? Oder hattest du noch einen anderen Punkt auf deiner Liste? Ähm, Nicht, dass Ich ich zu glaube, schnell bin. zum großen Teil ist es, habe ich das, glaube ich, genau, heute. Ja, also, jetzt bin ich seit Februar, bin ich zu Hause, genau. Und ja, wie gesagt, das war ja auch ein kleiner Prozess, kleiner, großer Prozess für mich, zu akzeptieren, ich bin jetzt krank, ich bin zu Hause. Und ja, auch nicht das Gefühl zu haben, das war auch wieder, ich musste erstmal umschalten, in meinem Kopf nicht das Gefühl zu haben, man lungert jetzt zu Hause rum und macht nichts, sondern man ist ja wirklich damit beschäftigt, was für sich zu tun und sich mit seiner Heilung auseinanderzusetzen und wirklich damit zu beschäftigen, was brauche ich, was braucht mein Körper, und nicht, was wird erwartet oder was sind meine Erwartungen, was ich erfüllen muss oder ja, ne? Ja, Und diese das, Selbstfürsorge, dass genau, du wirklich Sorge trägst für dich und dich gesundest. Ich meine, du bist dann quasi jetzt deine eigene Krankenschwester und ja, pflegst ja, dich jetzt. Und das ist auch sehr zeit- und energieaufreibend, vor allem eben, wenn man noch schwer ja, erkrankt ist. Und vielleicht zum Wissen, wir sind jetzt ist Juni 2020, weil wir jetzt immer Zahlen gesagt haben, damit ja, die stimmt. Zuschauer sich orientieren können. Genau. Ja, und ich habe für mich einen ganz guten Tagesablauf. Im Moment bin ich ganz gut strukturiert, so mit der ganzen Ernährung. Man überlegt ja immer, mein Gott, wie kriege ich das alles integriert in diesen Tag? Ne? Also ich merke schon, es geht viel für die Lebensmittel drauf, aber ich weiß auch, für was ich es tue und ich lasse auch nichts aus davon. Ähm, Was, Kein Selleriesaft und kein, bitte? was heißt das konkret? Wie sieht die Genau. Ernährung jetzt aus? Also es ist so, dass vielleicht mache ich es anhand von einem Tag kurz, dass ich morgens aufstehe, mache dann als erstes 500 Milliliter mein Zitronenwasser. Das trinke ich auch warm. Und genau, dann warte ich eine halbe Stunde, mache dann in der Zwischenzeit meinen Sellerie fertig und trinke meinen Selleriesaft, den halben Liter. Und dann warte ich wieder so eine halbe, dreiviertel Stunde und mache dann meinen Heavy Metal Detox Smoothie soweit startklar. Und ja, dann bin ich eigentlich schon so weit, dass ich anfange für so kleine Snacks zu schnibbeln und mein Obst zu schnibbeln und ja, dass ich das mache. Und ich koche auch eigentlich jeden Tag frisch oder koche für alle 2 Tage. Also man ist schon einfach viel in der Küche, man ist auch viel am Einkaufen. Ich meine, du weißt, wie es ist, man rennt manchmal rum, man sucht hier was und da was und dort was, dann kriegt man in dem einen Laden keinen Sellerie, dann kriegt man dort wiederum keine Mangos oder keine Ahnung. Also, ne, das ist immer so. Aber ich freue mich dann immer, wenn ich alles habe und sehe dann ja, wie bunt mein Kühlschrank mittlerweile wieder ist und wirklich voll ist, dass ich denke, wow. Also früher war da immer noch viel frei, jetzt ist da gar nicht mehr so viel Platz drin. Genau, und dann gucke ich, dass ich zwischendurch auch noch für mich was tue. Also, dass ich regelmäßig spazieren gehe,
dass ich meditiere jeden Tag, ich mache Yoga. Manchmal gibt es Tage, da mache ich keins, weil ja, es gibt Tage, da sind die Symptome einfach auch so, dass ich das gerade an dem Tag einfach nicht schaffe. Mhm. Aber genau, das sind so meine Abläufe und gehe auch abends pünktlich zeitig ins Bett, lese noch ein bisschen, damit ich einfach regelmäßig Schlaf habe, der ja Gott sei Dank auch wieder so ist im Moment. Genau. Und ja, ich kann auch noch kurz was dazu sagen, vielleicht was sich an Symptomen verändert hat. Das Genau, ist das ja ist an der Stelle spannend. wahrscheinlich auch ganz wichtig, ne? Was hat sich an den Symptomen geändert mit deiner radikalen Ernährungsumstellung? Und hier heißt es eben nicht, dass du Sachen weggelassen hast, sondern dass du vor allem Dinge zugefügt hast, was ja so schön Genau. ist in deinem Fall. Ja. Ja, genau. Das muss man sich auch immer wieder sagen, weil vom Außen, die Leute, die es von außen betrachten, die denken immer, ja, wie, das isst du nicht mehr und das isst du nicht mehr. Und letzten Endes sage ich denen immer, ja, das esse ich zwar nicht mehr, aber dafür esse ich ja andere Dinge. Genau, also ich habe in den letzten 3, 4 Monaten, würde ich sagen, also es hat schon alles so ein bisschen gedauert, so, aber auf jeden Fall wieder mehr Energie bekommen. Also ich konnte vor einem halben Jahr keinen Spaziergang machen, keine 20 Minuten, 25 Minuten, ging gar nicht. Das geht mittlerweile wieder deutlich besser. Ich kann eine halbe, dreiviertel Stunde kann ich spazieren gehen am Stück. Ich habe weniger Kreislaufprobleme und Schwindel. Ich achte auch darauf, dass ich einfach regelmäßig esse, damit das nicht passiert. Der Brain Fog, also klar, ich merke das noch an manchen Stellen so, aber es ist so viel besser geworden. Also Wahnsinn. Ich kann jetzt sagen, ich kriege keinen Alzheimer. Gott sei Dank. Man merkt es ja jetzt auch, wenn du sprichst. Also ich habe das in unseren Gesprächen gemerkt, wie es noch vor einem halben Jahr war und wie es Ja, heute ist, also dein Sprachtempo. Du bist viel fokussierter, du bist detailliert in dem, was du sagst und präzise. Das ist unglaublich. ja. Also ich merke das so im Nachhinein auch wieder, aber das fällt einem ja dann erstmal gar nicht Hm. richtig auf, ne? Ja. Ähm, ja, und also gut, meine Mutter würde sagen, also du kannst ja auch reden wie ein Wasserfall, aber ich glaube, damals hat es keine Hand und keinen Fuß wahrscheinlich, was ich da von mir gegeben habe. Mittlerweile schon wieder viel mehr. Ja, genau, mein Gedächtnis ist besser geworden, die Konzentration ist besser geworden. Ich habe, also was ich als erstes gemerkt habe eigentlich, ist, als die tierischen Produkte raus waren, dass ich nach dem Essen kein Herzrasen mehr habe Mhm. und dass ich mich nicht mehr übergeben muss nach dem Essen. Also das ist diese krassen Magenkrämpfe, die ich da immer hatte, das habe ich nicht mehr gehabt. Das Ja. ist als erstes eigentlich weggegangen. Das war der Wahnsinn. Genau. Meine Herzrhythmusstörungen sind fast weggegangen, würde ich sagen. Also ich habe es immer noch mal, aber es ist deutlich, deutlich besser geworden. Ähm, Dann habe ich deutlich weniger Kopfschmerzen und die sind nicht mehr, wenn ich sie habe, sind die nicht mehr so, dass die bleiben. Also sie gehen dann auch weg. Ich habe in diesem Jahr noch kein einziges Schmerzmittel genommen und ich musste in der Vergangenheit öfter Schmerzmittel nehmen, weil durch die Kopfschmerzen auch. Aber also bestimmt schon 8 Monate, glaube ich, keins genommen. Also wirklich der Hammer. Mir fällt es auch nicht ein, wann das letzte Mal war. Es war auf einmal so, viel mir ein, okay, du hast ja schon lange keine Kopfschmerztablette mehr genommen. Also Wahnsinn. Echt. Genau, der Tinnitus ist weg. Das hatten wir eben auch schon mal. Ne? Das Flackern ist weg. Ich kann wieder viel mehr mich fokussieren. Ähm, Das Sodbrennen ist besser. Ich merke das auch gerade beim Sellerie. Wenn ich den morgens getrunken habe, also dann ist es weg. Also wirklich, das ist super, super. Die nächtlichen Schweißausbrüche sind weg. Ich kann auch insgesamt besser schlafen nachts wieder. Ja, die Tollpatschigkeit ist weggegangen. Und was auch wichtig ist, weil das waren noch krasse Symptome mit dem Sellerie, als ich den halben Liter hatte, dass ich immer Durchfall hatte danach. Ja. So seit 2, 3 Monaten habe ich auch fast keinen Durchfall mehr. Ich, Wow. äh, Das klingt jetzt komisch, wenn man darüber spricht, aber ich glaube, ich hatte noch nie in meinem Leben so guten Stuhlgang. Also einfach, dass das gesund ist, ja, also von der Konsistenz her, wie jetzt. Ich habe mich immer gefragt, wie die Leute das machen. Auch kurz schnell auf Toilette, zack, fertig. Und ich hatte immer das Gefühl, oh, irgendwie, das ist für mich Quälerei. Und das ist so seit einiger Zeit jetzt,
2 Monaten oder so, dass ich weiß, okay, so ist das, wenn das eigentlich normal ist, ja. Wow, Und so schön, Julia. also echt der Hammer. Ja, das kannte ich bis dahin auch noch nicht. Also da bin ich auch froh mit diesen Durchfällen, dass das deutlich, deutlich besser ist. Genau, also ich glaube, also das sind so die Symptome, die jetzt auf jeden Fall bis hierhin schon besser sind. Ist ja auch echt schon einiges, muss man sagen. Ja. Also dafür, dass ich ja schon eigentlich noch am Anfang stehe. Also man hat immer das Gefühl, man macht es schon ewig lange, aber rückblickend gesehen bin ich noch gar nicht lange dabei. Ja, man muss sich immer überlegen, wie lange hat man eben die Symptome schon und bei dir Ja. reicht das bis in die frühe Kindheit zurück und dass Mhm. man den Körper dann wieder in die Balance bringt, da braucht es halt seine Zeit. Aber dass jetzt schon in dieser kurzen Zeit einfach so viele Beschwerden weg sind, das ist so wundervoll. Ja, ja, und was halt auch immer, was ich mir auch immer wieder sage oder was ich ganz wichtig finde an der Stelle, ist halt, dass es wirklich nicht geradlinig verläuft, ne, was du ja auch immer wieder sagst, sondern dass es einfach in Wellen geht mit der Heilung und dass ich zwischendurch natürlich auch immer wieder Tage habe, an denen ich denke, boah, echt? Also wir hatten ja letztens erst das Gespräch, da dachte ich so, jetzt ist gerade wieder alles da. Dann waren 2 Tage, hatte ich die heftigsten Symptome und ich konnte mir nicht erklären, wo kommt das denn jetzt her? Und dann wurde es wieder besser. Also es ist immer so ein Auf und Ab, aber es geht trotzdem gefühlt in die richtige Richtung. Und was bei mir, was ganz heftig passiert ist, dass sich mental ganz viel getan hat. Obwohl ich zu dem Zeitpunkt, als ich plötzlich gemerkt habe, oh, mental machst du jetzt gerade Schritte nach vorne, ist an den körperlichen Symptomen noch gar nicht viel passiert. Und ich dachte, hä, wie kann denn das sein? Und dann hattest du in mehreren Gesprächen auch mal gesagt, ja, das ist also, man merkt, man nimmt lebendige Lebensmittel zu sich und nichts Totes. Und dann kam bei mir so dieser Aha-Moment, wo ich dachte, ja, und ich glaube, genau das ist es. Genau das ist es, was auf einmal so ganz viel in Gang bringt und man wieder viel mehr bei sich ist und sich mehr spürt und auch wieder Vertrauen irgendwie zurückgewinnt in Ja. sich und sich nicht mehr darauf verlässt, was die anderen sagen. Das habe ich ja jahrelang gemacht und dann war auf einmal Schluss damit und ich dachte, nee, und jetzt ist Feierabend. Mhm. Ähm, ja, dass man wieder selbst Herr über sich wird und nicht dieses Gefühl hat, das bleibt jetzt so, das muss jetzt so sein und das so akzeptieren muss, dass man krank ist, sondern eine andere Rolle einnimmt wieder und sagt, okay, ich entscheide mich jetzt aber für einen anderen Weg und ich entscheide mich nicht dafür, jetzt so krank zu bleiben. So, Ja, und das, also da ist einfach mental auch nochmal ganz viel passiert. ja. Ja, Du hast genau. auch letztes Mal diese schöne Geschichte erzählt, wo du in der Küche standest und eine Frucht in der Hand hattest. Kannst du das nochmal Ja, erzählen? Ich fand das so ja, schön. die habe ich witzigerweise auch aufgeschrieben, weil ich das immer wieder eigentlich auch den anderen Leuten erzähle, damit die verstehen, was ich hier gerade durchlaufe, ne, für einen Prozess. Ja. Das will man denen ja immer irgendwie begreiflich machen. Genau, es war, also ich versuche ja immer so nach und nach wieder Lebensmittel zu integrieren und dachte, okay, du bist jetzt mal ein bisschen mutiger auch mit Obst, dass du einfach zwischendurch mal ein bisschen was an Obst ausprobierst und habe dann Nektarinen gekauft und wollte diese Nektarine mir aufschneiden und dachte so, ach, heute versuchst du mal ein kleines Stück Nektarine. Und ich habe die so aufgeschnitten und hatte noch gar nicht groß angefangen zu schneiden. Und dann stieg mir dieser Geruch in die Nase und ich bin sofort in Tränen ausgebrochen. Auf der Stelle. Ich konnte nichts dagegen tun. Ich habe sofort geweint und ich habe geschluchzt wie ein Schlosshund. Wirklich. Also das war, ich kann es gar nicht erklären, was da passiert ist bei mir, weil ich habe auch dieses Stück überhaupt nicht essen können, weil ich so geweint habe, weil bei mir so viele Erinnerungen damit hochkamen. Ich habe mich dann zurückversetzt gefühlt in Urlaubssituationen mit meiner Familie, mit meinem Vater, der mir immer Obstteller oder meine Mutter auch, die mir immer Obstteller zurechtgeschnitten haben, wo wir hatten auch immer Äpfel und Nektarinen und sowas zu Hause, ne? Also und da kamen diese ganzen Gefühle wieder hoch. Ich habe damit nicht gerechnet, nicht und das sowas würde nie ein Stück Schokolade mit mir machen. Also egal wie verschnuckt ich jemals gewesen bin ich. Total. Also wenn, dann hätte ich am liebsten immer nur Süßigkeiten in mich reingeschaufelt. Aber so ein Gefühl hat noch nie ein Stück Schokolade auch nur annähernd in mir ausgelöst. Und dann habe ich gedacht, boah, krass. Also das kann ja nur der richtige Weg sein. Auch wenn dein Körper
gerade noch sehr kämpft, aber wenn der so reagiert, dann bist du irgendwie auf dem richtigen Weg. Ja. Ja, und das fand ich habe danach dann, ich glaube, dir erstmal direkt eine Sprachnachricht geschickt, weil ich es gar nicht fassen konnte. Und danach habe ich noch meine Eltern angerufen und habe denen das erzählt, weil ich dachte, hey Leute, ihr glaubt nicht, was mir gerade passiert ist, aber ich konnte es einfach auch nicht glauben. Ne? Das war so irre. Und so kommen nach und nach wieder so Sachen wie jetzt in unserem letzten Gespräch, als wir diese Reise auch gemacht haben zum inneren Kind. Und Mhm. also das hat mich so berührt. Ich habe ja wirklich, ich habe sofort Tränen in den Augen gekriegt. Und das hat aber gleichzeitig hat mich das so geerdet. Diese Reise zu meinem inneren kleinen Kind, was da sitzt und genüsslich in seiner Höhle, was meine Eltern mir da immer zusammengebaut haben, so sein Obstteller isst und ja, und dieses glückliche, zufriedene Kind, also das ist, und das sage ich mir auch immer wieder, wenn jetzt diese Angst wieder hochkommt. Und dann versuche ich mich immer wieder daran zurückzuerinnern, dass die kleine Julia, die wäre jetzt gerade voll glücklich in ihrer kleinen Höhle mit dem Obst und isst da genüsslich, ja, und die Eltern freuen sich auch, weil das Kind hat was gegessen. So. Also das war so insgesamt einfach schön, ja. Ja, Ja, das ist so das sind so. schön, weil wenn man so eine lange Krankheitsphase hatte wie du, dann ist Mm, man immer in diesem Außen, man sucht im Außen nach Antworten und man verliert eigentlich den Kontakt zu sich selber, weil man natürlich diese Hilfe möchte, ja, man hat keine Antworten drauf. ja, Und diesen genau. Weg wieder zurückzufinden zu sich, zu der kleinen Ja, Julia, zu der Julia, die diese Frucht genießt und wenn der Duft ihr in die ja, Nase steigt, sie wieder diese ganzen Gefühle hat, da ist Heilung. Und da passiert ja, halt Heilung in allen Lebensbereichen. Das ist so schön, dich auch da zu ja. beobachten und zu sehen, wie du einfach aufblühst. Das ist so wunderbar. Ich glaube, das ist halt auch, ja, das ist auch so schwer nachvollziehbar für Leute, die das selber nicht erlebt haben, ne? Und ich weiß ja, du kennst das auch. Du weißt genau, wie ich mich fühle, weil also ja, weil du es kennst. Und jeder andere, der sieht das und der ist froh, dass auch wirklich was passiert. Und ich hatte jetzt vor 2, 3 Wochen, habe ich eine Freundin getroffen. Und das war auch war irre, weil wir haben uns Monate nicht gesehen durch diese Corona-Krise jetzt. Und zuletzt wirklich im Februar, Ende Januar, Anfang Februar. Und dann guckte mich an und also eigentlich, ich war nicht geschminkt und nichts. Ich habe mich heute endlich mal wieder ein bisschen zurecht gemacht. Das war total schön. Ich bin schon seit Monaten nicht mehr geschminkt gewesen und dachte eben so, wow, das macht ja auch mal, du kriegst es noch hin. So irgendwie. Und damals hatte ich sie auch getroffen, war ungeschminkt und so. Und sie guckt mich jetzt an und sagt, boah, ich weiß nicht, irgendwie gefällst du mir besser, du siehst besser aus. Und sie konnte aber nicht erklären, warum. Aber und sie sagte, irgendwas ist passiert. Und ich fand das so schön, weil ich dachte, ja, oh, Gott sei Dank sieht man es auch mal. Ne? Also, wenn man jahrelang immer nur gesagt bekommt, wie krank man aussieht und wie schlecht. Und ich dann ja mittlerweile zwischendurch schon, also das ging ja so weit, dass ich zu meiner Oma, entweder bin ich zu meiner Oma und habe sie vorher angerufen und gesagt, Oma, ich komme jetzt vorbei, ich bin nicht geschminkt. Nicht, dass du denkst, ich bin schwer krank jetzt gerade. Ich bin einfach nur nicht geschminkt, weil die, immer wenn ich ungeschminkt kam, gedacht hat, so mein Kind, der erste Spruch, Kind, geht's dir schon wieder nicht gut? Also, du siehst ja so schlecht aus, ne? Und ich dachte mal, ja, danke. Also, sie hat es nicht böse gemeint, aber das ging echt so weit, dass ich mich manchmal für meine Oma geschminkt habe, damit die das Gefühl hat, es ist nicht so schlimm, ne? Also, irre, was einem so passiert in den ganzen Jahren. Aber mittlerweile sagen mir sogar Leute, ich sehe besser aus, obwohl ich nicht geschminkt bin. Also, Das ist so schön. Das ist so schön. Einfach fühlt sich ja an. deine Entwicklung zu sehen und wie du einfach innerlich und äußerlich einfach dich reinigen und heilen darfst. Ja. So als letzte Frage möchte ich dich fragen, was würdest du anderen chronisch Erkrankten weitergeben als Ermutigung? Ja, also ich an erster Stelle, ich hab nur so eine Auflistung gemacht, ne? Und dann habe ich gedacht, okay, das musst du als erstes sagen, weil das war mein größtes Problem eigentlich. Und zwar, dass ich meinen Körper nicht als Feind sehe. Also, dass ich nicht das abspalte und sage, okay, das ist der Körper, das ist der Rest und der Körper
bekämpft sich. Also, dass ich den nicht als Feind sehe, sondern als Freund. Weil das macht den ganzen Prozess nochmal viel schwieriger, weil ich kann ja nicht meinen Körper mal kurz in die Ecke stellen und sagen, boah, ich mache jetzt mal eine Pause und in 2 Tagen komme ich wieder von meinem Urlaub und dann sehen wir weiter. Also das war die wichtigste Erkenntnis und das ist auch immer noch was, womit ich zwischendurch kämpfe, gerade an Tagen, an denen es nicht so gut läuft. Dass ich mir das aber trotzdem immer wieder sage. Weil ich finde, das ist so, damit startet man, wenn man das Verhältnis also zu seinem Körper immer in diesem Feind steckt, da kommt kein Prozess in Gang. Ja. So, das war für mich am wichtigsten. Und dann, was ich auch noch sehr wichtig finde, ist, dass man sich nicht so beirren lassen soll von den Ärzten, von allen rundherum, die ihre gefestigten Meinungen haben. Ja, in ihren Bereichen mag das auch alles so sein. Die Mediziner, die machen das auch so gut sie können, aber sie gucken halt in ihrem Bereich und nicht darüber hinaus. Und dann sich einfach auf andere Sachen einlassen und nicht zu sagen, okay, also der hat jetzt gesagt, ich bin für immer krank, dann bin ich auch für immer krank. Also viel mehr wieder auf sich hören, auf seine innere Stimme hören, was sich hineinhören und sagen, okay, was glaubst du denn, was würde dir jetzt gut tun? Was brauchst du denn jetzt hier? Ja. Und ja, nicht so die Erwartungen dann von den anderen auch zu erfüllen, ne? Wirklich auch zu akzeptieren, okay, ich bin jetzt krank, ich bin jetzt krank und sich damit nicht unter Druck zu setzen, dann zu sagen, ja, aber die Arbeit, aber mein Partner, aber meine Freunde, aber, ich muss doch diese ganzen Erwartungen erfüllen, rausnehmen, weil ansonsten setzt man sich so unter Druck, man kann nicht gesunden, wenn man das immer im Kopf hat. Ja, und ich gucke jetzt gerade nochmal hier auf meine Notizen. Ähm, ja, für sich auch, also was für mich auch wichtig war, ist, den Fokus nicht auf die Vergangenheit dauernd zu richten. Also man lebt ja viel in diesem, boah, ich habe jetzt schon jahrelang, also ich meine, ich bin seit 10 Jahren jetzt, habe ich diese Diagnose, krank. Also gut, ich war 20 irgendwie, der 21, da habe ich die bekommen und hatte ja vorher schon Symptome. Also eigentlich mein ganzes Leben lang hat man irgendwie Symptome. So, und man denkt da dauernd drüber nach. Und das einfach mal stehen zu lassen und zu sagen, okay, das war jetzt so, ich kann es nicht ändern, aber ich kann jetzt entscheiden, wie es weitergeht. Für sich einfach die Entscheidung zu treffen, ich gehe jetzt aus dieser, ja, ich nenne es Opferrolle mal, raus und für sich wieder die Entscheidung zu treffen, weil ich finde, als ich dann gemerkt habe, ich treffe mich wieder Entscheidungen, kam plötzlich wieder auch ja, die Perspektive und die Alternativen. Und ich habe gemerkt, okay, ich mache das jetzt selber, egal was jetzt die anderen sagen. Und man kriegt wieder so ein bisschen Schwung in das Ganze und hat wieder eine Idee, was davon, was als nächstes passieren kann. Und man weiß ja auch, okay, es war auch schon mal besser. Also ich kann ja auch wieder dahin kommen, dass es wieder besser wird. Warum soll es denn so bleiben? Ja, es gab ja auch den Zeitpunkt, an dem es besser war als jetzt. Ja. So, und ich bin halt so schon immer irgendwie jemand, der generell positiv denkt. Warum auch immer. Meine Eltern sagen auch immer, keine Ahnung, woher du das hast, von uns hast du es nicht. Aber es ist da. Also Ja, und irgendwie, behalt dir das ja, unbedingt. Also ich würde die 3 Sachen nochmal zusammenfassen, die sind nämlich so tief. Es ist erstens diesen Glauben hinter sich lassen, der Körper hat sich gegen eingewendet, sonst da ja, wirklich das auch als Partnerschaft sehen und zusammen unterwegs sein. ja. Und jetzt fällt mir gerade der dritte ein, aber der zweite nicht. Was war der zweite nochmal? Also das erste war, genau, den Körper nicht als Feind zu sehen, ne? Dann, dass man eher auf seine innere Stimme halt auch wieder hört und sich nicht davon von den Ärzten Genau, ja, genau. und Das zweite ne? ist diese innere Stimme, auf die zu Genau, hören, nicht so sehr im Außen zu sein, sondern zu sich zurückkommen. Und genau. das dritte, das fand ich auch so wunderschön, dass du einfach sagst, in diese Annahme zu kommen, aber auch in diese Eigenverantwortung zu sagen, ja, ich Ja, habe Perspektiven und ich kann diese Wege gehen und ausprobieren. Das ist mhm. eigentlich auch wieder der Schritt weg von der Angst und Genau, mutig vorangehen. Ja, genau, genau. Ja, und man war ja eh schon so oft an dem Punkt zu sagen, ja, was habe ich denn jetzt noch zu verlieren, so, ne? Und deswegen wirklich, und sich damit auch zu befreien, zu sagen, okay, ich habe jetzt erstmal gar nichts zu verlieren. Und ich habe vielleicht auch erstmal nur was zu gewinnen. Man muss es probieren, ja. ja.
Ja, vielen Dank, Julia, dass du deine Geschichte mit uns geteilt hast und vielen Dank, dass ihr zugeschaut habt hier bei Chronisch Ehrlich, wo wir einfach das Sprachrohr sind für chronisch Erkrankte, wo wir der Krankenakte ein Gesicht schenken. Und wenn ihr mehr solche Videos sehen wollt, dann abonniert gerne den Kanal, schenkt uns ein Like, kommentiert gerne, stellt Fragen oder schreibt positive Inspiration drunter. Wir freuen uns über den Austausch und dann sehen wir uns im nächsten Video. Bis dann. Ciao.